Psalm 146. Halleluja! Preist Jahwe! Auf, meine Seele, preise Jahwe! Mein Leben lang will ich Jahwe besingen, will meinem Gott spielen, solange ich bin. Verlasst euch nicht auf Edelleute, sie sind Menschen, die können nicht helfen. Sie müssen sterben und zerfallen zu Staub. Am selben Tag sind ihre Pläne verloren. Wie glücklich ist der, dessen Hilfe der Gott Jakobs ist, der seine Hoffnung auf Jahwe, seinen Gott, setzt. Er hat Himmel und Erde gemacht, das Meer und alles darin. Seine Treue hört niemals auf. Er schafft Recht den Unterdrückten, gibt den Hungrigen Brot. Jahwe lässt Gefangene frei. Jahwe gibt den Blinden Licht. Er richtet die Gebeugten auf. Jahwe liebt die Gerechten. Jahwe behütet die Fremden. Immer wieder hilft er Waisen und Witwen. Doch Gottlosen krümmt er den Weg. Jahwe bleibt König für alle Zeit, dein Gott Zion herrscht in jeder Generation. Halleluja! Preist Jahwe! Psalm 147. Halleluja! Preist Jahwe! Ja, es ist gut, aufzuspielen unserem Gott. Ihn zu loben ist wunderschön. Jahwe baut Jerusalem auf. Die Verschleppten von Israel bringt er zurück. Er heilt die, deren Herzen gebrochen sind, und verbindet ihre schmerzenden Wunden. Er hat die Sterne alle gezählt und nennt sie alle mit Namen. Groß ist der Herr, gewaltig seine Kraft, unermesslich sein Verstand. Den Demütigen richtet er auf, doch Gottlose schmettert er hin. Stimmt Jahwe ein Danklied an, mit Harfen spielt unserem Gott. Ihm, der den Himmel mit Wolken bedeckt, die Erde mit Regen beschenkt, und auf den Bergen das Gras sprießen lässt, der dem Vieh sein Futter gibt, den jungen Raben, wonach sie schreien. Die Kraft eines Pferdes beeindruckt ihn nicht, die Muskeln des Mannes lassen ihn kalt. Doch die, die ihn fürchten, gefallen Jahwe, die seiner Güte vertrauen. Jerusalem, rühme Jahwe! Zion, preise deinen Gott! Er macht die Riegel deiner Tore fest und segnet die Kinder in dir. Er schafft Frieden in deinem Gebiet, mit bestem Weizen macht er dich satt. Er sendet sein Wort auf die Erde, rasch kommt der Befehl an sein Ziel. Er breitet den Schnee wie Wolle aus und streut den Reif wie den Staub. In Brocken wirft er sein Eis herab. Wer kann bestehen vor seinem Frost? Dann schickt er ein Wort, und alles schmilzt weg. Die Wasser rinnen, wenn sein Wind weht. Er hat Jakob sein Wort offenbart, Israel seine Gesetze geschenkt. Das hat er mit keinem Volk sonst gemacht. Sie kennen seine Bestimmungen nicht. Halleluja! Preist Jahwe! Psalm 148. Halleluja! Preist Jahwe! Lobt Jahwe vom Himmel her, lobt ihn in den Höhen, lobt ihn
alle seine Engel. Lobe ihn, du himmlisches Heer! Lobt ihn, Sonne und Mond! Lobt ihn, ihr leuchtenden Sterne! Lobt ihn, ihr allerhöchsten Himmel! Und das Wasser da oben am Firmament! Sie alle sollen loben den Namen Jahwes, denn sie alle entstanden durch sein Gebot. Er stellte sie hin für ewige Zeit, gab ihnen ein Gesetz, das keiner je bricht. Lobt Jahwe auch von der Erde her, ihr Meeresriesen und ihr Tiefen, Feuer, Hagel, Nebel und Schnee, du Sturmwind, der sein Wort ausführt, ihr Berge und Hügel, Fruchtbäume und Zedern, ihr wilden Tiere und ihr Weidevieh, ihr Vögel und alles Gewürm, ihr Könige der Erde und ihr Völker alle, ihr Oberen und ihr Richter der Welt, ihr jungen Männer und Frauen, ihr Alten samt den Jungen. Loben sollen sie den Namen Jahwes, denn nur sein Name ist immer erhöht, über Himmel und Erde ragt sein Ruhm. Er hat seinem Volk einen Starken geschenkt, zum Loblied für all seine Treuen, für sein Volk Israel, das ihm so nahe steht. Halleluja! Preist Jahwe! Psalm 149. Halleluja! Preist Jahwe! Singt Jahwe ein neues Lied, sein Lob in der Gemeinschaft seiner Getreuen. Es freue sich Israel an seinem Schöpfer, über ihren König sollen die Kinder der Zionstadt jubeln. Seinen Namen sollen sie loben beim Reigentanz, ihm aufspielen mit Handpauke und Zither. Denn Jahwe hat Gefallen an seinem Volk, er schmückt die Gebeugten mit Heil. Seine Treuen sollen sich in Herrlichkeit freuen, in Jubel ausbrechen auf ihren Lagern. Lob Gottes sei in ihrer Kehle und ein zweischneidiges Schwert in ihrer Hand, um Vergeltung an den Völkern zu vollziehen, Gottes Gerichte an den Nationen, um ihre Könige mit Ketten zu binden, ihre Edlen mit eisernen Fesseln, um an ihnen zu vollziehen geschriebenes Recht. Das ist eine Ehre für seine Getreuen. Halleluja! Preist Jahwe! Psalm 150. Halleluja! Preist Jahwe! Lobt Gott in seinem Heiligtum, lobt ihn in seiner himmlischen Macht, lobt ihn für sein gewaltiges Tun, lobt ihn für seine große Majestät. Lobt ihn mit dem Hall des Horns, mit Harfen und mit Lautenklang, lobt ihn mit Tamburin und Reigentanz, mit Flöten und mit Saitenspiel. Lobt ihn mit dem Schall von Becken und mit hellem Zimbelton. Alles, was atmet, lobe Jahwe. Halleluja! Preist Jahwe! Kapitel 31, Vers 1. Die folgenden Sprüche stammen von König Lemuel aus Massa. Es sind Ratschläge, die er von seiner Mutter erhielt. Vers 2 bis 3. Was soll ich dir sagen, mein Sohn? Du Sohn meines Leibes, den ich von Gott erbat. Gib nicht den Frauen deine Kraft, geh nicht die Wege, die Könige verderben. Vers 4
bis 7. Wein ist nichts für Könige, Lemuel. Könige dürfen sich nicht betrinken. Auch Bier ist nichts für einen Herrscher, sonst betrinkt er sich, vergisst seine Pflicht und verdreht dem Armen das Recht. Gib das Bier dem, der verloren ist, den Wein den Verbitterten. Solch einer trinkt und vergisst seine Armut, und an die Mühsal denkt er nicht mehr. Vers 8 bis 9. Sprich du für die Sprachlosen, tritt du für die Schwachen und ihren Rechtsanspruch ein. Richte gerecht und schaffe das Recht für den, der sich nicht helfen kann. Vers 10 bis 29. Das kostbarste Juwel, das einer finden kann, ist eine tüchtige Frau. Ihr Mann verlässt sich auf sie, und ihm fehlt es nie an Gewinn. Sie tut ihm Liebes und kein Leid ihr ganzes Leben lang. Sie sorgt für Wolle und Flachs und verarbeitet es mit fleißiger Hand. Sie gleicht den Handelsschiffen, denn von weit her holt sie Nahrung herbei. Vor Tagesanbruch steht sie auf, bereitet die Mahlzeiten vor und gibt auch den Mägden ihr Teil. Sie überlegt es und kauft ein Stück Feld, vom Ertrag ihrer Arbeit bepflanzt sie den Weinberg. Sie packt ihre Arbeit energisch an, ist voller Tatkraft am Werk. Sie merkt, dass ihr Fleiß etwas bringt und arbeitet bei Licht bis spät in die Nacht. Nach der Spinnrolle greift ihre Hand, ihre Finger fassen die Spindel. Für Notleidende hat sie eine offene Hand und den Armen gibt sie gern. Sie macht sich keine Sorgen um den Schnee, denn für alle im Haus hat sie doppelte Kleidung. Sie fertigt schöne Decken an und kleidet sich in feines Leinen und purpurrotes Gewand. Ihr Mann wird von allen geachtet. Sein Wort zählt im Rat der Gemeinde. Sie fertigt Hemden und verkauft sie. Gürtel liefert sie dem Händler. In Kraft und Würde ist sie gekleidet und lacht dem nächsten Tag zu. Was sie sagt, ist gut überlegt. Freundlich gibt sie ihre Weisungen. Sie behält im Auge, was im Hause vor sich geht. Das Brot der Faulheit ist sie nicht. Ihre Söhne stehen auf und preisen ihr Glück. Ihr Ehemann lobt sie und sagt, es gibt viele tüchtige Frauen. Doch du übertriffst sie alle. Vers 30 bis 31. Anmut täuscht und Schönheit vergeht. Doch eine Frau, die Jahwe ehrt, werde gelobt. Lasst sie den Lohn ihres Schaffens genießen, ihre Taten rühmen sie im Rat der Gemeinde.